Heute geht es wieder um den Buttsurfer, der wurde mit EOS 11 mitgeliefert und der bringt uns immer wieder neue Funktionen mit dazu. Und ich zeige euch heute die Funktion, indem wir Interlaced-Material, also altes Videomaterial von SD-Aufnahmen, was in einem Halbbildverfahren aufgenommen worden ist, zu einem Vollbild umwandeln können, und dann wird auch das Ganze nochmal ums Zweifache hochskaliert. Das heißt also, dass wir dann die doppelte Auflösung haben und eine bessere Qualität. Und was sich dahinter verbirgt und wie wir das Ganze anwenden, schauen wir uns nach dem Intro an. Mein Name ist Robert und herzlich willkommen zu meinem neuen Tutorial. Wie ich schon gesagt habe, es geht heute wieder um eine weitere Funktion aus dem Buttsurfer. Ich persönlich finde die wirklich cool, denn jeder hat die Situation, dass wir altes Bildmaterial, also Videomaterial, was in SD-Qualität vorliegt, also zum Beispiel 720 x 576 Pixel, und das ist dann auch noch ein Interlaced-Material, also im Halbbildverfahren aufgenommen worden. Das können wir verbessern und umwandeln, und zwar, dass daraus dann ein Vollbildmaterial wird und es wird ums Zweifache aufgepimpt, also abgescaled, wie man so schön sagt, und wir haben dann eine größere Version in dem Sinne davon und wir können das hier in dem Buttsurfer machen. Man muss natürlich davon ausgehen, es dauert eine Zeit. Also man muss sich das ungefähr so vorstellen, für 10 Minuten Videomaterial im SD-Qualität, was vorliegt, wenn wir das umwandeln in der besten Qualität. Es gibt 3 Qualitätsstufen bei dieser Umwandlung. Wenn wir das in der höchsten Qualitätsstufe machen, dann dauert es ungefähr bei 10 Minuten, dauert die Umwandlung 15 Minuten. Also man kann sich dann selber ausrechnen, wie lang was dauert. Wenn man eine halbe Stunde Clip hat, dann kann man davon ausgehen, dass es mit Sicherheit 45 Minuten oder länger dauert, bis der umgewandelt ist. Aber für das, wie das Ganze dann danach ausschaut, und ich war relativ skeptisch, bin ich doch sehr positiv überrascht, wie gut das Ergebnis ausschaut. Und dann gehen wir zu dem Panel. Ich erkläre jetzt nicht nochmal, wie wir das Panel hier aufrufen. Im Normalfall sieht es dann so aus, wenn wir es offen haben, und wir müssen jetzt aber diese Funktion erst anlegen. Dazu gehen wir hier oben in das Menü rein, klicken das auf und gehen hier runter, wo dort steht QT-GMC. Das brauchen wir, das klicken wir an. Jetzt werden wir gefragt, in welcher Qualität wir das Ganze haben wollen. Ich sage jetzt ganz einfach, wir gehen auf die beste Qualität und sagen hier OK. Dann werden wir gefragt, in welchem Format wir das dann später haben wollen, als MP4, MPEG 2 oder ProRes. Ich sage hier ProRes, sage OK. Hier können wir das Ganze so lassen. Ich sage nochmal OK. Dann, von wo möchte ich das Ganze starten? Ich sage immer aus der Bin. Und dann, wie das Ganze heißen soll. Ich lasse es jetzt bei dem Namen und sage OK. Und jetzt ist dieser Eintrag vorhanden. Jetzt können wir das Fenster klein machen. Und wenn ich jetzt auf den Videoclip gehe, rechte Maustaste, dann taucht hier unten ein Fenster auf, Deinterlaced, und jetzt kann ich hier das mit dem ProRes auswählen. Ihr seht, ich habe hier schon MP4 auch dort stehen. Das ist aber eingestellt auf die mittlere Qualität. Wir bleiben jetzt hier bei der hohen Qualität, und damit ihr seht, dass es auch wirklich so funktioniert, ziehe ich diesen Clip aus der Timeline in meine Bin rein, dass der hier nochmal abgelegt wird. Rechte Maustaste drauf. Und dann wähle ich hier ProRes aus und lasse das Ganze starten. Jetzt ist der Clip fertig und ich gehe in den Ordner rein, weil er legt den dort ab, wo das Original liegt. Und wir sehen, hier habe ich das Original und hier steht jetzt Testclip 01, Kopie, _Butt und dann hier eine Nummer noch, und es steht hier dort, dass es eine MOV-Datei ist. Die ziehe ich jetzt einfach mal hier oben drauf, drüber besser gesagt. Wir bleiben an dieser Stelle, wo ich jetzt gerade bin. Ich schalte jetzt das Bild dann gleich auf groß und wir schauen uns das mal an, wie das aussieht vorher und nachher. Ihr habt jetzt deutlich einen Unterschied zwischen vorher und nachher gesehen. Ich bin jetzt auch eigentlich schon am Ende mit meinem Video. Ich hoffe, ich
konnte euch damit weiterhelfen und würde mich natürlich freuen, wenn ihr beim nächsten Mal wieder dabei seid. Ciao, euer Robert.